Mecker eif. Wenn der mich sieht, muss ich gleich noch mit dem Joggen. Ah, Sascha, alles fit bei dir? Es wird mal Zeit, dass du ein bisschen Sport machst in den Ferien, ne? Ich hab noch was auf dem Herd. Ja gut, Sascha, dann ein andermal. Boah, ich kann gar nicht mehr. Ah, Sascha, wo kommst du denn jetzt auf einmal wieder her? Wie wär's denn jetzt mit ein bisschen Sport, ne? Ich hab grad keine Lust auf Sport, alles gut. Es sind ja auch grad Ferien. Es ist wohl lang.